Und sie machen es schon wieder. Wird das etwa Pringles 2.0? Ab morgen startet eine neue Kooperation zwischen Microsoft und Fanta. Mit einer ähnlichen Mechanik, wie das damals bei Pringles funktioniert hat. Und zwar gibt es auf den Dosen Codes, die ihr einlösen könnt. Und es gibt überraschenderweise dieses Mal echt coole Preise. Zum Beispiel das Mount Goblin Wellenschredder und eine mobile Kühlbox. Da bin ich mir aber nicht sicher, ob das Hausdekor ist oder ein Toy sein soll. Und noch ein weiteres Item, und zwar eine Flasche, zu der ich aber jetzt nicht mehr finden konnte. Offiziell startet die Aktion erst am 1.4., aber ich habe online schon Leaks gesehen, dass die Dosen bereits im Umlauf sein sollen. Deshalb, falls ihr nicht wie beim letzten Event leer ausgehen wollt, macht euch besser auf den Weg.